Aufstehen. Bist du K.O.? Herr Speck. Los. Steh auf. Na los. Aufstehen. Komm. Spencer. Spencer, aufstehen. Schnarchsack. Steh auf. Spencer. Herr Speck. Steh auf. Lach mal. Stehst du jetzt auf? Willst du vielleicht ein Leckerli? Oder willst du pullern gehen? Gar nicht. Der steht nicht. Hm. Spencer. Hallo. Stehst jetzt auf?